Hey, willkommen zurück. Ich bin der Vega von GreenGames.ch und Willkommen zurück. Du musst ich. Hey, ich werde gerade von Zombies angegriffen. Wo sind ihr? Ja, wir kommen. Warte mal, keine Ahnung, wo wir sind. Wir sind mega nah bei den Dings. Bei den wir haben schon VIPs. den ersten, Lauf einfach zum VIP, dann kommst du Ja, voll. Schau mal GPS. Wir schießen mal ein bisschen in die Luft. Ich Ja, super. Hure schlau für uns. Ist die Luft schießen? Ja, es ist mega gut eigentlich. Das ist Ah nicht ja, sagen, ich habe da, glaub ich, ein Oh. Zeitchen. Oh, da ist ein Okay, Rasenmäher drei auf einem Zombie. Objectives. Jungs, drei. Habe einen gefunden. Oh, nice. Hey, übrigens, wir spielen wieder Extraction, aber das mal in Aurora Estate, also eine andere Map. Ja, ich bin Gott sei Oh, Dank. da ist ein Ich Drop. bin ein bisschen an. Nice. Ich bin jetzt bei einem Kreisel. Moosberg. Was, Kreisel? Warte mal. Holy shit, das tut nicht gut im Fall. Ja, Oh, wir sollten nicht wahrscheinlich. Wenn wir, oh, da kommt jemand. Bumm! Ich kann euch schiessen. Hinterausgang beim Haus. Dani braucht schon, Da sind wenn die die ersten ersten viel Zombies. sind. Oh. Ah, ich sehe deine Taschenlampe. Lauf geradeaus, Didi. Ja, ich sehe dich. Tito, gang mal raus. Ich kann nicht. Ah, Komm jetzt, so. wow. Holy shit. Nein, treffe ich jetzt noch? Jungs, Was? Jungs, das Ja. hat der Hund verwütscht. Oh nein! Passiert. Ja, Verlust musst du rechnen. Ich bin voll ein auf Assassin's Creed machen. Geil. Das schlägt verdammt viel. Jungs, schau Ah, hinter mir sind auch Zombies. Ich bin Ja, geschlagen ich hab das worden. schon gesehen. Also hey, Louis, was wollen wir eigentlich jetzt genau direkt? Haben wir schon einen Punkt? Nein, Also Reach einen habe ich, aber es sind Destination. mehrere. Es sind mehrere. Like a bird, I only fly away. Nein, ich werde den Rasenmäher. Oh, shit. Es ist noch einer drinnen, Objective. Da ist einer. Ja, der muss mit dem Controller. Mit E, mit E. Ah, wow, krass. Keine Ahnung. Okay, Hanne. Ich brauche eine Waffe. Tu das. Ah, die ist das. Uff. Also ich mach noch Da scheiß hat's Zimmer. ziemlich Wow. viele Leute. Nein, help! Ich muss nachladen, das wäre noch schlau gewesen. Help! Komm mal, komm mal, komm mal, komm mal. Aha! Scheiße, ich kann nicht können nachladen. Oh, Uff. oh, Close Problem, that Problem, door. Problem. Ja, mach Tür zu. Achtung, Zombie hinten. Ich kann jetzt abhauen. Hey, Ich bin auf der Straße draußen. ja, ich weiß. In ein Pocket Light. Da Was will ich mit dem Pocket Light? Komm wieder ins Haus Lock rein. the door Komm now. wieder ins Haus rein. Okay. Ah, jetzt bin ich Curl up and die, you piece of junk. Oh, der andere, mein Typ kommt nicht rein. Gehen wir mal, bist du oben schon gewesen? Nein, nein. Hinter euch ein Zombie. Tu mal im Garten ein bisschen Beat you to aufräumen. death with what you can. Mein Typ will nicht reinkommen. Ah, doch, jetzt. Gut. Ja, tschüss. Da ist noch das Handy oder etwas. Wo, wo, wo? Da im Das wäre Ecke. gut. Nein, das ist wieder so ein scheiß Pocket. Ah, sie könnten so ein Dings Gitter rauflaufen. Ja, ich weiss, ich bin nicht raufgelaufen. Ja. Es hat immer noch Objective drin. Ist immer noch Ja, einer nicht drin? Es ist, wenn nicht sogar zwei. Ich habe zwei bei mir. Aber Ah, siehst du hast zwei bei Mega, dir, du musst okay. einen holen. Also komm, wir gehen runter raus. Ich bin hinten im Garten. Jungs, vorne raus. Vor rausgehen, wissen wir schon, wo durch? Wissen wir Wo ist denn der Letzte? Es ist noch Guido einer. hat beide. Ja, Es aber wo ist ist denn noch noch einer? Ja, du hast den auch gehabt. Es sind Es drei, zeigt aber oder? noch keinen neuen Weg an. Es Ja, sind ich weiß vier. nicht. Ah, nein, warte, stopp. Drei, sorry. Ah, jetzt Hold complete. Wir können gehen rechts, wir müssen wahrscheinlich zum Startpunkt zurück. Oh, warte, ich kann Schrotflinte, geh weg. Ich sehe den Ah, shit. Oh, Jetzt ist er weg. Der ist weg. So, jetzt nehmen wir mal meine MP5 vor. Ich bin in der Garage. Finders? Okay. Weiss einer, wo durch schon? Ja, wir müssen rechts gehen zu unserem Startpunkt. Ja, Ah, zum Startpunkt okay, zurück. ist gut. Laufen wir uns, Run, bewegen wir uns run, langsam. run, run. Jetzt hätte ich fast jemandem ins Gesicht wollen schiessen. Merci. Haben wir alle? Glaubst du, hä? Keine Ahnung. Also Ja, schnell gehen den wir. Kreisel wieder abchecken. Dani, Mina wenn du kommt, Mina Schrotflinte hast und du nachladen, das Teil dauert lang. Schau mal, wie die laufen, wie Spaß das. Ja. Okay, er hat Waffe lackieren lassen. Wo ist Der er? läuft wie du. Nice. Ich kann nicht sehen, wo. Was ist das denn? Ich kann erwarten, dass irgendjemand drauf eingeht, aber Die anderen nicht, wir schon. Der hat das Medipack heilen, der eine. Wow, nice. Ich habe halb voll. Wer hat? Endlich Shotgun, auf das habe Kann ich jemand, gewartet. ja, die Muni brauche ich. Da die Magazin bräuchte ich, glaub's. Ich Also, habe wenn jemand da habe ich noch Shotgun hat, etwas. bitte MP, mir. Dings, Ja, ich drück jetzt mal AK. Y. Wer hat Das AK? brauche ich, das brauche ich, AK brauche ich. Da ist Wer am hat Boden. das Ding? Wer hat jetzt den Shotgun-Muni genommen? Ja, Nicht mehr. Ich drück Kannst du Y und es kommt sie nichts bitte raus. runter tun? Oder hast Ich du kann auch selber. Shotgun? Ah fuck, das war das Messer gewesen. Y musst du drücken, echt Y. J. J. Keine Ahnung. J. Schon richtig. Nice, danke. Weil ich lieber Shotguns habe. Jetzt habe ich halt nur noch 9 Schüsse statt. Also Leute, geradeaus. Ja, ich kann Sorry, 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 C, C, C. Könnt ihr mich? Hör auf, ey. Schiesst Das dir ist verdammt laut gewesen. voll. Schon? Also, Drück Leute. mal auf C und red Nein, ich habe es deaktiviert, mir ist es nicht mehr Aber zu ich sehen. habe das Messer, jetzt kann ich sie mit dem Messer umlegen. Nein, kannst, ja, man kann schon. Aber du wirst mehr angehittet im Fall. Shit, ich sollte Pistolenmunition haben. Gehen wir ein bisschen in die Häuser rein schauen. Ich will unbedingt ein bisschen Munition haben. Wenn man es kann. Kann man echt in die Häuser? Ja. Nein, kannst du nicht, kannst du nur. Something to open this door. Oh, ich Was? need something to open this door. Etwas zum kaputt machen oder draufschießen? Gang mal weg! Ah, Türschloss. Schlüssel, meinst du? Geht das? Ja, wahrscheinlich braucht der Schlüssel. Aber die Zombies haben jetzt das gehört. Oh fuck, da ist einer. Jetzt bist du wieder rausgesäckelt. Nein, du bist ich wieder bin zurück. zurückgesäckelt. Okay. Der Didi ist zuvorderst jetzt. Ja. An einem Roten, fairerweise. Oh, Gott, Pepper willst du I'll einfach. just beat you to death Aber with schauen, ob what's man at hinten rein hand. kann. Vielleicht hat es dort einen Schlüssel oder einen Eingang. Warte, ich schau schnell, wo wir ran müssen. Yard Sale. Ey, das Schieß ist auf den Kopf und das passiert nichts. Ja, manchmal triffst du nicht. Gut, es kann vielleicht bei euch auch im Lag sein im Fall, weil Ja, ich glaub im Fall das ist schon. möglich. Oh, hinter mir. wir haben nicht so schlechte Verbindung. Ich schon. Ey, jetzt Ein stimmt. bisschen, ja. 70, aber es ist auch noch okay. Daisy haben wir manchmal auch so viel. Ich sollte etwas trinken. Guido, bist du hinten dran? Ich bin schnell am Schauen, ob hinten dran kann. Shit, ich hab keine Munition mehr. Ey. Zombie hinter dir bitte. Gut, hat sich erledigt. Wo sind die anderen hin? Ja, beim ersten Haus links sind wir rein. Hey, da ist ein Gartenverkauf. Nehmen wir Ja, das bei Essen der nehmen. Da ist nichts, Dani. Scheiße. Mann, ich brauche Munition. Verkauft ja Jungs. nichts mehr. Da, Was? ich sehe sie, Nein. ich sehe sie. Dani, Bitte, da. kommst ja, rechts, ja, gerade. Ah, nice. Ich habe noch schnell einen Zombie weggemacht. Okay, Immer schön nachladen. also. Ah, gehen wir Garten zu Garten. Ja, vielleicht finden wir ein bisschen etwas. Das wäre noch. Dann ist auch safer. Ja, das auch. Liegen Ja. ein bisschen. Und da geht's nicht weiter. Und da vorne ist. Da sind zwei Zombies im Garten. Drin. Kommen wir da rein? Damn. Eh. We need something to open this Ja, door. aber kann ich nicht. Aha. Fenster kann man auch nicht einschiessen. Nein. Oh, Oh, da Zombie. Zombie. Fuck. Macht sie? Ja. Anne. Kein Problem. Wir haben unnötig Munition verschwenden, wenn wir zu dritt Anders. drauf schießen. Hinter uns Zombies drei. Weiss drauf, wir gehen jetzt auf die Typen suchen und Ja. dann können die ballern. Genau. Also Kreisel links. Und der ist eins von diesen Häusern. Wahrscheinlich das, was rot leuchtet. Ich renne rein. Wäre wahrscheinlich besser. Vielleicht finden wir dort ein bisschen Munition. Ist Sind das wir hier? Auto? Das Auto. Ja, aber in dem Wo Haus sind wir? innen sind sie. Ja, in dem Haus innen sind sie. Und im Kreisel, wo du vorher warst, du bist falsch, gang retour. Assassin's Creed! Ich bin Zurück. drinnen. Ich gehe oberen Komm rauf zurück zur Straße, zum Schulbus. Und dann gehst du rechts. Ah, nein. Lauf zurück, Guido. Didi. Ja, genau. Ich weiss nicht wo! Rechts. Rechts. Geradeaus. Ah, dort. Ah, da ist auch. Oh, da ist ein PC. Und dann kommst du Das dort, ist wo. Steam. What the fuck? Jetzt kommst du einfach da rein, Didi. Das ist Haus rein Okay, und machst ich habe Türen zwei zu. Leute, jemand muss zu mir kommen. Im oberen Stock. Ja. Ist das? Ah, Theoretisch kannst du alle nehmen, aber PC kannst du nehmen, Guido. Nimm einfach zwei. ich Kann brauche ich unbedingt zwei? Munition, ich habe fast gar nichts mehr. Da drin ist nichts. Ah, ich hab mit zwei Leuten, das habe ich gar nicht gewusst. Du kannst alle, glaube ich, nicht? Ja, da. Wow! Irgendwo kommen sie rein. Oben dran. Fenster, ja. Oh shit. Ja, Hab die Gang, Didi, hast du die Tür nicht so gemacht, Kopf? Ja. Ich kann mal in den Keller schauen. Fuck, Ich bin schon im Keller. Junge. Ich bin im Zombie. Keller. Ich bin im Keller. Da hat Ja, der Shotgun genau. gekommen. Ich habe einen verloren, glaubst du. Ah, man kann Nein, Dings sind beide noch aufmachen. dort. Oh nein, sie kommen beide. Und wieder zu. Gib Was du geh nimm du aufnehmen? einen, hast du auch einen zur Sicherheit. Grüezi. Und einen innen. Weißt du, nehmen wir beide einen. Die wollen Wie da gesagt, reinkommen. ich kann fast gehen. Ah, da jetzt haben wir nicht eine Waffe. Hinter Nein! dir, hinter dir, hinter dir! Wow, merci. Oh! Jetzt Ruhe, ihr Blondine! Ich kaufe kein Make-up! Mailgun. Jetzt irgendwo Wir müssen das Bretter, da Auto ist nehmen. Bretter. Jungs, wir müssen das Auto nehmen. I've got a box Die of hat dumme bullets Idee. here. Schaut auf B. Nein, ich habe den Dings bei mir. Polizist, ich habe keine Munition. Help! Help! Da ist Munition. Garage, Garage! Ich bin in der Garage. Da drin hat Munition bei mir. Wo bist du? Ich bin da mitten im Haus drin. Warte, ich komme zurück. Die laufen Wenn du da unten bei meinem Fernseher läufst. Ah nein, nicht Garage. Warte, da Er ist hat eine. mich, er hat mich. Roger, nein! Warte, ich kann. Ist gut, ist gut, ist ist down, gut. ist gut. Oh, nice. Oh, shit. Hast du Munition? Verstehe dich, ist gut. Passt's wieder. Also Leute, gehen wir runter. Metzler. Gehen wir Wer ist runter. verreckt? Wo gehen ihr? Niemand. Der Rocker tot. Ja, nein, ich bin draußen. Ich bin Ah. draußen, ich bin draußen. Aber ich check das Auto ab, weil ich glaube, wir müssen das Auto nehmen. Irgendetwas Nein, wir Grosses müssen ist warten, wir angezeigt. müssen warten, bis es okay kommt, dass wir gehen können. Ist irgendwo noch Munition? Die habe ich jetzt gerade aufgenommen, aber ich kann sie dort anlegen. Also vor dem Haupteingang wäre gut. Warte. Warte. Da jetzt Munition und sonst kann ich noch andere Munition ablegen, wenn ihr wollt. Ja, du. Ich versuche draussen ein bisschen irgendwie wegheben, aber... Hat jemand eine Pistolenmunition? Ah, das wäre gut. Nein. Ich nehme mal alles. Du rennst wieder runter. Ich kann schnell schauen, ob du irgendwo noch ins Haus rein kannst. Oh, Hinter dir. Also Leute, komm, gehen wir. Gehen wir. Es wird immer schlimmer. Können wir gehen? Haben wir einig. Nein, wir haben immer. Achtung, vom Dach oben runter. Jetzt, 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 jetzt. Dach. Ja. Ja. Dann ist noch ein fetter Zombie. Er nimmt das Hey, das Zeug sagt man mit da. Hä? Ja, okay. Hold down. Also, Leute. Time to extract, aber wohin? Jungs, Jungs, helfen mir! Wo bist du? Jungs, Jungs! Ja, die kommen weg. Mein Survivor ist fast verreckt. Ah. Nein. Ist gut, er lebt noch. Also weiter. Ah, das ist ein Zombie, fuck. Ja, aber können wir schon weg? Nein, wir können noch nicht weg. Ja, Wir müssen noch mal zum Haus, wir müssen mal zum Haus. Ja, aus irgendeinem Grund müssen wir beim Haus bleiben. Ja. Geht mal hin und jeder beobachtet ein Tor. Also eine Tür, meine ich. Nein, komm, ich bin da mitten drin, das ist viel easier. Ja, wir müssen aber... Gut, nein. Wir sind gerade am Fighten, ganz it. Ja, hey, weitermachen. Ja, gehen wir zum Kreisel zurück? Keine Ahnung, Ja, also im Haus fühle ich mich nicht so sicher wie draussen. auch nicht so häufig. Also Leute, komm, gehen wir doch, scheißegal. Aber wohin? Ja, dort, wo wir am Anfang die anderen, wir müssen zurückgehen. Gehen wir mal, komm. Okay. Keine Ahnung. nicht dahin? einfach. Aber weißt du, dort ist immer noch so ein hellblaues Ich weiss, aber Zeichen. es ist nicht weggegangen. Ich habe keine Ahnung, was wir machen. Wenn wir Auto kaputt machen. Nein. Oder müssen wir echt mit dem Auto integrieren? Hat schon mal jemand versucht mit dem Auto... Ja, habe ich schon. Ja, Achtung. Jetzt bin ich beim Punkt. Daher. Ja. Ich habe mit dem Auto schon probiert. Aber es ist nicht nur ein weiterer Ding, ein weiterer Böse, oder? VIP-Maus. Nein, es ist nur der grosse Punkt. Ja, weißt du nicht noch einen, den wir vergessen haben oder so? Vielleicht unten im Keller. Nein, im das ist Keller bin ich niemand. gewesen, habe ich niemanden gesehen. Bist du sicher? Ja, Ja, komm aufs Dach. ich bin auch rauf. Aber ich habe auch nichts gesehen. Haben wir im Swimmingpool geschaut? Fuck. Swimmingpool, what the hell? Ja, keine. Da ist niemand. Oh, der kommt mir nachher, bravo. Komm wieder runter. Irgendwie, ich weiß auch nicht, irgendwie funktioniert es nicht. Oh, Scheiße! Problem! Problem! Ist gut, hat sich erledigt. Nein, ich habe von oben runtergeballert. Enkelbeiter, oh. Oh, gar nicht, was ich gemacht habe. Irgendwie funktioniert es nicht, keine Ahnung wieso. Irgendetwas haben wir vergessen. Okay, Krass. ich habe jetzt nur meine AK mit 180 Schüssen. Ja, und ich habe viel weniger Schüsse. Ich höre auch da oben jemanden reden, habe ich das Gefühl. Ja, ich habe eben auch jemanden gehört. Nein, das ist einer von mir. Also meiner redet. Hä? Jetzt ist gerade verdammt ruhig. Ja. Alles echt noch am Lab suchen. Also, wir Also, sind jetzt Gara, gerade der im Keller ist leer. Ich finde nichts im Keller. Auto kannst du echt nicht machen. Komm, wir Also laufen aber nicht, noch ein ob wir dann in die Luft jagen oder nein, oder? bisschen. Nein, das kannst du nicht. Wir haben ja nichts so mit Luft jagen. Doch, Kinderzimmer ich ist habe auch eine nicht. EID. Nein, Ja, IED meine ich. Ja, Nein, Telefon Didi. halt. MDT, wahrscheinlich schon. Ich probier's mal. Hat zwar keine Ahnung wie, aber. Ja, musst es einfach anklicken und dann kannst du es platzieren. Okay, ich hab's am Auto an da. Ja, dann jagst du mal. Okay, warte, ich will es sehen, ich will es sehen. Mach, go, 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 go. Zombies kommen. Vorne, Hauptding an. Hau rein! Mach schnell. Hau rein! Fucking everywhere. Fucking everywhere. Nicht mal eine Explosion gesehen. Ich hab's nicht gehört. Ist nicht Ah, passiert, ja. Bravo. Ja, keine Ahnung im Fall. Ich habe keine Ahnung, was wir machen. Irgendwie ist es. Vielleicht haben wir einen umgebracht von den Dings. Nicht etwas. Scheiße, bringen wir es einfach zurück. Ja. Also los. Wo müssen wir hin? You Ja, have wir gehen reached dort- your destination. Ja, das steht immer noch. Also laufen wir, kommen. Warte mal, warte Ahoi, mal. Tim. Warum hat einer diesen nicht mitgenommen? I'm ready. Ist er noch mal rumstehen? Ich habe ihn gehabt, aber er ist nicht mehr mitgekommen. Wenn er nochmal abhört, sagt er, ich bleibe jetzt stehen, ich bin ein Arschloch. Ja, ist es so. Guido ist am Messern. Links. Oh, Rocca, oh, der Wege, das ist schon recht auf die Fresse gekriegt. Anders, ey. Ja. Guido, hör auf! Also los, los, los. Säckle, säckle, säckle. Everywhere, man. I'm telling you, everywhere. Ich hätte gerade aufs Trampolin draufgehen. Du bist viel vertätet. Nicht gegangen. Aber Kopf, das schießt mich jetzt an, wenn das nicht funktioniert. Wir haben irgendetwas falsch Ja, ich meine, Nein, wir haben nichts hast du falsch selber gemacht. nicht Das ist eher, als das Game irgendwie etwas nicht gecheckt hat. Didi. Hä? Ballerst du auf mich? Nein, aber das Ja, Ding ich meine, ist, es ist es halt ist ein ein Zombie. grösseres Zeichen. Das heisst, es muss etwas Neues Ja, aber das sein, ist was vorher wir auch so nicht gewesen. Nach einer Minute Vor allem ist oder so ist gestanden, fertig you gewesen. reached, irgend so etwas. Ja, Reach Destination ist gestanden. Nein, etwas ist gestanden von wegen, Holdout etwas, ja. Ah, okay, nein, sie eben. Leute springen da, sie gehen über, sie gehen über. Ich weiss nicht im Fall. Doch, sie gehen über. Doch, 100%. Okay, gut. Lute! Ja, wo? Sie haben verdammt wenig runtergerührt. Here's a med kit. Was ist das denn? Nimm das Shotgun! Medikit, Vega. Ja, warte, ich brauche das. Also ich will nur Shotgun. Easy. Wirf Anyone mal need a jedes weapon? Just wieder found Zeug one. raus. Ja. Warte, ich nehme jetzt zuerst alles und nachher tue ich wieder J. Ich habe keine Ah, Muni für Revolver, jemanden. geil. Okay, ich drücke jetzt J. Aufpassen. Needs a weapon. I found one. Wo bist Sag mal. Also, wir du? haben Oh, neue Revolver, Punkte ja, bekommen. das wäre noch etwas. Okay, Muni habe ich können brauchen. Gegen die. Okay, wir haben es geschafft. Das ist in dem Fall doch so. Ah nein, die habe ich nicht können brauchen. Vega? Revolver, 6 Krass, scheiße. Yeah. Aber rein. Und ich gehe mal dahinter, ich kann noch gerade Easy, AK ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Teil 3 ist fertig. Ja, voll. Jo. Schöne- Schöne Zombie. Wo? Schöne Zombie-Nacht wünsche ich. Schöne! Schöne. Hallo und willkommen zurück. Wir sind wieder am Contagion spielen und zwar das mal Game Mode Class. Was ist es? Panic Classic. Panic Classic. Genau. Was ist denn Ja, das? das Contagion, das heisst Container. Ah. Ich bin gerade zum Zombie geworden. Ah, okay. Ah. Gestanden, es sind 20 Zombies in der Nähe. Aha, okay.